wieder hören? Die Leute im Norden, ja, Leute im Süden. Super. Herzlich willkommen allerseits. So toll, dass man trotz Corona oder der aktuellen Situation noch solche Momente haben kann, auch wenn es draußen ist, auch wenn es ein bisschen kalt ist. Aber die Hauptsache ist doch, dass wir alle hier zusammen sind. Ich weiß, es sind Leute gekommen von Frankreich, von der Schweiz. Gibt es auch Leute aus Deutschland? Ja, einige Leute aus Deutschland. Sogar von Kolumbien. Ja. Sonst noch ein Land, das ich vergessen habe? Frankreich, ja, wo sind die Franzosen? Ja, nicht so viel. Wo sind die Deutschen? Die sind schon nach Hause gegangen. Und wo sind die Schweizer? Super, super. International, international. Genau, wir möchten heute Abend wirklich Gospel feiern. Wir möchten Weihnachten feiern. Momentan, ich weiß nicht, wie es euch geht, aber fast jeden Tag hört man eine neue Information von, dieser Event ist abgesagt und das ist abgesagt und das ist abgesagt. Heute Abend habe ich gute Nachrichten, Weihnachten ist nicht abgesagt. Amen. Und wir möchten heute Abend Weihnachten feiern und was Weihnachten auch bedeutet, dass Jesus Christus gekommen ist in diese Welt und wir möchten ihn ehren und wir möchten euch mitnehmen heute Abend mit diesem Chor. Wirklich, sie werden singen auf Französisch, sie werden singen auf Englisch, sogar auf Deutsch. Und wenn ihr die Lieder kennt, ihr dürft mitsingen. Wenn ihr die Lieder nicht kennt, ihr dürft mitsummen. Und für die, die gut tanzen können, das heißt 95% von uns, tanzt doch mit, okay? Gut, ist das okay für alle? Und eine Frage noch, ist es okay mit der Bodenheizung oder ist es zu heiß? Ist es okay? Sonst einfach melden. Sehr gut. Dann werden wir noch beten. Und dann legen sie los. Ist das gut? Herr Jesus, wir danken dir, dass du heute Abend hier bist in diesem Ort. Wir danken dir, dass wir jedes Jahr und jeden Tag Weihnachten feiern dürfen, weil du gekommen bist. Du bist gekommen in diese Welt, du bist gekommen in unsere Herzen und heute Abend möchten wir dich ehren, heute Abend möchten wir dich willkommen heißen und heute Abend möchten wir dich bitten, dass du kommst mit diesem wunderbaren Feuer vom Himmel. Dass jedes einzelne Herz heute Abend erwärmt wird. Du siehst diese schwierige Situation, du siehst die Kämpfe, du siehst wirklich auch die Müdigkeit mit der aktuellen Situation und ich glaube, dass du heute Abend kommst und jeden Einzelnen abholst, berührst und dass jeder einzelne Herz heute Abend ganz neu erwärmt wird von deiner Liebe. Fühl dich frei, wirke du, rede du und verändere du. Im Namen Jesu, Amen. Amen. Ich stelle jetzt noch kurz den Chor vor, das ist Let's Praise God, was heißt auf Deutsch, lasst uns Gott loben. Das ist ein ganz bekannter Chor in Frankreich. Ich habe vor vielen Jahren mal mitgesungen, vor vielen, vielen Jahren, ja. Und auf gut Deutsch gesagt, wo ich den Chor verlassen habe, nach 6 Jahren haben sie den Durchbruch erlebt. Okay? Das heißt, seit ich weg bin, die singen wirklich gut. Und es ist für uns eine Ehre, Sie hier zu haben und ich glaube wirklich, dass Sie heute Abend das Feuer bringen von Frankreich auch hier nach Basel. Freut ihr euch? Lasst uns doch alle gemeinsam LPG willkommen heißen hier in Kühlingsdorf. Amen.
Ihr versteht mehr Englisch als Französisch. Deswegen haben wir ein bisschen auf Englisch angefangen. Wir hoffen, dass es verstandbar war. Also dieses Lied hat gesagt, wenn die Heiligen dann weggehen, dann möchte ich mit sein. Und ja, ich weiß nicht, ob ihr Gospel kennt, ob ihr schon Gospel gehört habt oder noch nicht in der Welt. Aber Gospel, das bedeutet, es ist eine gute Nachricht. Liebt ihr, gute Nachricht zuzuhören? Ja. Also das ist eine gute Nachricht und das ist, was wir heute Abend einfach mitbringen wollen. Wir wollen eine gute Nachricht mitbringen und Gospel wurde in ganzer Welt gesungen und hier in Frankreich singen wir, also Französisch, auf Englisch, manchmal auf Deutsch, aber sehr selten. Nein, fast nicht. Und es gibt überall, aber es ist nicht nur so alte Lieder, aber es sind auch modern Gospel. Es gibt heutzutage auch noch Leute, die Gospel schreiben. Wusstet ihr das? Heutzutage gibt es Artisten, also Leute, die noch Gospel schreiben. Und wir wollen euch mitbringen und in der Welt ein bisschen so einige Lieder suchen, die nicht nur auf Englisch sind, aber ein bisschen auf Französisch. Ich werde mal probieren, auf Deutsch ein bisschen zu übersetzen. Also Entschuldigung, mein Deutsch ist so nicht so gut. Normalerweise spreche ich gut Deutsch, aber ich spreche nicht sehr oft. Das ist mein Problem. Okay, also für dieses Lied, das bedeutet, das ist eine moderne Gospel-Lied. Und das bedeutet, dass wenn der Heilige Geist auf uns kommt, dann wollen wir feiern, wollen wir tanzen und wollen wir feiern und singen. Genau, singen. Danke, ist ja sichtlich auch Deutsch. Und wir wollen einfach feiern. Also seid nicht erschrocken, weil wir werden ein bisschen uns bewegen und ein bisschen tanzen, das ist normal. Wenn ihr
ein bisschen kalt seid, könnt ihr mit tanzen. Das wäre sehr gut. Super. When the Spirit of the Lord. Wenn wir in seine Gegenwart kommen, in den Gegenwart von Gott, von der lebendigen Gott, dann wollen wir nochmal tanzen, wollen wir einfach feiern. Das ist das nächste Lied. So hier. Quand tu entres dans sa présence,
nächstes Lied ist wieder auf Französisch. Ach, Entschuldigung. Die sagt, ich bin in die Freude. In der Freude. Ich bin in der Freude, weil ich Jesus kenne, weil ich alles das lebe. Ja, das ist la joie. La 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 la.
Frankreich auch tanzen. Also wir probieren. Das ist nicht wie ich weiß nicht, wie in Lateinamerika, aber das ist ein bisschen. Ich wusste nicht, dass in der Schweiz man so gut tanzen konnte. Ich habe da hinten Leute gesehen, haben getanzt. Aber ja. Das nächste Lied ist wieder französisch und es ist über unsere Herzen. Das ist genau, was wir erleben. Ihr habt verstanden, das sind nicht nur Lieder. Jeden Tag, wenn ich mich aufwecke, ihr habt verstanden. Dann gibt es eine Zeit, wo ich meinen Gott treffe. Wirklich, ich bete. Und es ist nicht nur eine Illusion, es ist nicht nur, ich weiß nicht, in meiner Leben, alles ist in Ordnung, alles geht gut. Ich habe einen Sohn, ich bin verheiratet, mein Ehemann ist bei Ihnen. Alles ist in Ordnung. Es ist nicht, weil ich jetzt brauche etwas, ich brauche nicht etwas mehr. Das ist einfach, was ich jeden Tag in meinem Leben erleben kann. Und das ist, was jeder von uns lebt jeden Tag. Und wir wollen einfach, dass ich habe gesagt, Gospel ist eine gute Nachricht. Und wir wollen einfach euch diese gute Nachricht verteilen. Das ist die gute Nachricht. Wir brauchen keine Leute zwischen uns und Gott zu haben. Wir können einfach eine Beziehung mit Gott haben. Und das ist die gute Nachricht, dass Jesus ist gekommen, damit wir diese Beziehung haben können. Und zwar, dieses Lied sagt, dass der Name, der uns gerettet hat, ist Jesus. Und dieses Lied erzählt ein bisschen, was ein Gospelchor macht. Wir gehen überall auf der Welt, wo man uns ruft. Und da, wo wir gerufen sind, dann erklären wir ein bisschen, was wir leben, weil das sind nicht nur Worte. Das ist wirklich, was ich jeden Tag mit meiner Gott lebe, was jede von dieser Sänger und Sängerinnen jeden Tag erleben. Sein Name ist Jesus, son nom est Jésus. Voilà
Yes. Gefällt's euch? Ja? Habt ihr schon bereut, gekommen zu sein? Ja, ich hoffe nicht. Ich hoffe nicht. Wir sind noch nicht am Ende. Es geht noch weiter und wie ihr gehört habt, Gospel ist eine gute Nachricht und gute Nachrichten werden nicht nur gesungen, sondern sie werden auch erlebt. Okay? Habt ihr gerne gute Nachrichten? Ja. Immer noch? Okay, gut. Und wir werden jetzt eine... Ja. Okay. Super. Wir haben jetzt gerade live eine super Überraschung. Wir haben den Reto, der etwas vorbereitet hat mit seiner Frau, ein Geschenk. Für jeden Einzelnen, ich weiß nicht, ob ihr genügend habt. Sie haben genügend. Ihr habt schon die erste kleine Überraschung, das erste kleine Geschenk. Es ist noch nicht Weihnachten, von dem er wird vorbeigehen. Jeder darf es mit nach Hause nehmen. Schon mal ein großes Dankeschön an Reto und seine Frau. Wow. Keine Schwester, Entschuldigung, ist nicht ganz das gleiche, Schwester und Frau, ich entschuldige mich. Okay, wie ihr schon gehört habt, gute Nachrichten werden nicht nur gesungen, sondern auch erzählt und ich möchte jetzt Yannick bitten, er ist der Ehemann von Marie und er hat etwas ganz Spezielles erlebt und er möchte uns seine Geschichte erzählen heute Abend und ich würde übersetzen, weil er spricht Französisch und ich probiere auf Deutsch zu übersetzen. Ist das okay? Yannick, à toi. Bonsoir, je m'appelle Yannick, mais il l'a déjà dit. Hallo allerseits, ich heiße Yannick, aber das habt ihr schon gehört. Je suis heureux d'être parmi vous ce soir. Ich bin richtig froh, hier zu sein mit euch heute Abend. Et si nous sommes là ce soir, ce n'est pas simplement aussi juste chanter. Und wie ihr es schon mitgekriegt habt, wir sind nicht nur gekommen, um zu singen. Mais c'est pour vous partager ce que nous avons dans notre cœur. Sondern wir möchten euch das mitgeben, was wir in unserem Alltag, in unserem Herzen erlebt haben. Et j'aimerais juste vous partager une petite partie de ma vie. Und ich möchte einfach einen kleinen Teil von meinem Leben erzählen. Quelque chose qui m'a bouleversé et qui m'a changé complètement. Etwas, was mich wirklich berührt hat und mein Leben ganz auf den Kopf gestellt hat. Alors, est-ce que vous aimez la neige? Gibt es Leute, die gerne Schnee haben? Ja? Hände hoch. Ja? Müsst euch nicht schämen, ich auch. Leute, die Schnee gerne haben, super. Ok, alors il n'y en a que quelques-uns, donc je ne vais pas chanter en solo pour que la neige tombe, ne vous inquiétez pas. Okay, nur einige haben gerne Schnee, das heißt, ich werde nicht singen, damit der Schnee kommt, weil sonst wird es noch kälter. Mais l'histoire que je vais vous raconter se passe il y a déjà longtemps, en 1999, en plein hiver, au mois de février. Und ich möchte die Geschichte erzählen, die stattgefunden hat 1999 im Februar. 1999. À l'époque, j'étais un jeune intrépide. Damals war ich ein ganz spezieller junger Mann. Et du coup, je suis né dans la montagne et je faisais beaucoup de ski et de snowboard. Und ich bin aufgewachsen in den Bergen und jemand, der in den Bergen aufwächst, der macht viel Ski und Snowboard, okay? Et ce jour-là, derrière chez moi, je suis parti avec des amis. Und da bin ich schlussendlich aus dem Haus gegangen mit Freunden, pour surfer. Um zu surfen. Et on a fait un saut. Und beim Surfen haben wir da eine Chance genommen. Et c'était à celui qui faisait le plus beau saut. Und das Ziel war, der schönste Sprung zu machen, okay? Alors du coup, moi j'étais en haut de la pente. Und da war ich oben bereit, startbereit. J'ai crié, regardez, je vais faire le plus beau saut. Und da habe ich gesagt, hey, alle Welt, guckt jetzt hier hin, ich werde den schönsten Sprung machen. Et là, je me suis élancé comme un fou. Und da bin ich heruntergefahren wie ein Verrückter. J'ai sauté. Und ich hab abgehoben. Mais la suite, c'est que j'ai voulu attraper ma planche. Aber ich wollte dann noch in der Luft mein Brett irgendwie halten. Mais effectivement, au lieu de faire comme ça, und anstatt so zu machen, j'ai fait comme ça. Habe ich so gemacht. Et je me suis retrouvé la tête la première comme un plongeon à la piscine. Und da bin ich Kopf voran, schlussendlich mit dem Kopf zuerst hingefallen, in den Schnee gefallen. A frappé le sol. Und ich bin da wirklich mit dem Kopf voll auf den Boden gefallen. Parce que derrière le saut, c'était plat. Weil schlussendlich hinter dieser Schanze ging es nicht durchab, sondern es war wirklich flacher Boden. Et à ce moment-là, je me suis retrouvé sur le dos à ne plus pouvoir bouger. Und da war ich schlussendlich auf dem Boden und ich konnte mich nicht mehr berühren. Autour de moi, tout le monde rigolait. Und natürlich die Freunde waren da, die haben mich ausgelacht. Forcément, quand quelqu'un tombe, tout le monde rigole. Wenn jemand im Schnee umfällt, die anderen finden das immer lustiger. Mais sauf que moi, j'étais en train de souffrir. Aber ich war da am Boden, ich war da wirklich am Leiden in dem Moment. Et là, le premier réflexe que j'ai eu, j'ai essayé de respirer, j'arrivais plus à respirer. Und der erste Reflex, ich wollte atmen und auf einmal ich konnte nicht mehr atmen. Puisque le saut m'avait écrasé, compacté la cage thoracique. Weil schlussendlich mein Brustkorb, wie ich verletzt war durch diesen Fall.
Je pouvais juste inspirer. Ich konnte nur noch einatmen, aber ich konnte nicht mehr ausatmen durch diesen Unfall. Et là, je me suis dit, quand mes poumons seront pleins, Und je da suis mort. habe ich mir gesagt, wenn das so weitergeht, wenn dann meine Lungen voll sind, dann bin ich tot, dann bin ich weg. Mais une fois que mes poumons ont été pleins, Und da habe ich verspürt, wie die Lungen voll wurden. ça s'est rouvert à nouveau et j'ai pu respirer normalement. Ging auf einmal die Lunge wie durch ein Wunder wieder auf und ich konnte wieder normal atmen. Mais là, toujours impossible de bouger. Aber ich konnte mich nicht mehr bewegen, war immer noch am Boden. Mes orteils ne arrivaient à bouger, je me suis dit, je ne suis pas paralysé. Und ich konnte wenigstens meine Zehen berühren und ich wusste, wow, ich bin wenigstens nicht gelähmt. Et là, à ce moment-là, tous mes amis qui étaient autour de moi rigolaient plus. Und natürlich in dem Moment haben auch meine Freunde nicht mehr gelacht, weil sie haben gemerkt, es ist was Ernstes. Ils sont partis avertir ma famille. Und sie sind dann zu meiner Familie gerannt, haben sie darüber informiert. Les pompiers sont venus, m'ont évacué Die Feuerwehr ist gekommen, die haben mich dann evakuiert. et ils m'ont fait toutes sortes d'examens à l'hôpital. Und dann haben sie mich auf verschiedensten Art und Weise geprüft im Spital, was ich habe. Et là, ils m'ont dit, vous n'avez rien. Und dann haben wir gesagt, Yannick, Sie haben nichts. Mais ce qu'il faut savoir, c'est que quand ils font les examens, ils m'ont fait le haut du dos, le bas du dos, mais pas le milieu du dos. Und was sie da gemacht haben, sie haben den oberen Teil vom Rücken gescannt, nach dem unteren Teil, aber nicht der mittlere Teil vom Rücken. Et pendant des semaines et des semaines et des mois, je ne pouvais rien porter et pas me déplacer. Und während Wochen und Monaten, ich konnte nichts mehr tragen, ich konnte auch nicht mehr selber wirklich richtig gehen, ich hatte solche Schmerzen. Et quelques mois plus tard, c'était au printemps, Und einige Monate später, das war am Frühling, je rencontre des chrétiens da bin ich Christen begegnet. qui me parlent de Dieu, de Jésus. Und die haben da gesprochen von einem Gott, von Jesus. Moi, je rigole. Und ich musste da schmunzeln, ich habe gelacht. Je dis, c'est votre truc, c'est pas le Da mien. habe ich gesagt, hey, alles okay, aber das ist euer Ding, das ist nicht mein Ding. Hä? Mais ils m'ont simplement dit, si tu veux, Yannick, on peut prier pour toi, Dieu peut te guérir. Und sie haben gesagt, Janik, auch wenn du lachst, wenn du willst, wir werden beten für dich, weil Gott heilen kann. Et à ce moment-là, sans réelle conviction, j'ai dit oui, si vous voulez. Und ehrlich gesagt, ich hatte nicht wirklich eine Überzeugung, aber ich dachte einfach, okay, wenn ihr möchtet, go for it, ihr könnt für mich beten. Et ces chrétiens ont prié pour moi. Je ne sais pas combien de temps, mais plusieurs fois, plusieurs semaines. Und die haben dann für mich gebetet, an diesem Tag, aber auch über Wochen haben sie weiter für mich gebetet. Et un jour, je les rencontre à nouveau et ils me disent, Yannick, comment va ton dos? Und einige Wochen später habe ich sie wieder gesehen und sie haben mich gefragt, und Janik, wie geht's deinem Rücken? Et je leur dis, ben, je vais chez le kiné, ça va mieux. Und ich habe gesagt, natürlich, ich gehe zum Physiotherapeut und darum geht es mir besser. Mais est-ce que tu as encore mal? Und dann haben sie gesagt, aber hast du noch Schmerzen? Je dis, non, j'ai plus mal. Dann habe ich gesagt, nein, die Schmerzen sind weg. Et là, ils me disent, Dieu t'a guéri. Und dann haben sie gesagt, weißt du was, Janik, Gott hat dich geheilt. Et là, dans ma tête, ça résonne et je dis, peut-être. Und da in meinem Kopf hatte meine Zweifel und ich dachte mir, vielleicht. Mais j'en étais pas vraiment convaincu. Aber ich war nicht wirklich überzeugt. Il a fallu que je chemine encore. Und ich musste noch meinen Weg gehen. Et quelques années, quelques mois plus tard, Und einige Monate, Jahre später, j'ai fait une rencontre personnelle avec Dieu. bin ich Gott ganz persönlich begegnet. Et là, après, j'avais cette conviction qu'effectivement, Dieu m'avait guéri. Und in dem Moment habe ich herausgefunden und gesehen, dass Gott mich geheilt hat. Et j'avais plus besoin de preuves que mon dos était totalement guéri, puisque je pouvais porter des charges qui étaient impossibles pour moi de porter avant. Und für mich war es klar, ich hatte eine Heilung erlebt, weil ich konnte auf einmal auch wieder ganz schwere Dinge tragen oder hochheben, die ich vorher nicht mehr heben konnte. Mais pour finir ce témoignage, parce que certains pourraient dire oui, c'est peut-être, mais qu'est-ce qui prouve que vraiment c'est Dieu qui est intervenu? Und natürlich, Leute sind hier und sagen, ja, was sagt ihr wirklich, dass Gott dich berührt und geheilt hat? Das könnte auch etwas anderes sein oder einfach ein normaler Heilungsprozess. Cet accident avait eu lieu en 1999 Und dieser Unfall ist passiert in 1999 et en 2011, und 2011 une voiture perd le contrôle, enfin un conducteur perd le contrôle de sa voiture et vient me percuter en face. und da war ich im Auto und da hat ein Gegenüber, schlussendlich ein Autofahrer, die Kontrolle verloren und ist in mein Auto hineingefahren. Et là, à nouveau, les pompiers viennent, Und da, m'évacuent à l'hôpital. und da ist die Feuerwehr gekommen und haben mich wieder ins Spital gebracht. Et là, me posent une série de questions et me disent, on va vous faire des examens. Und da haben sie mir viele Fragen gestellt und sie haben gesagt, wir werden jetzt prüfen, was sie haben, was Et passiert. la première chose qu'ils ont fait, c'est les radios du dos complets. Und dann haben sie den ganzen Rücken gescannt, haben sie den ganzen Rücken angeschaut. Et là, à la surprise du médecin, Und zur großen Überraschung vom Arzt
Il m'a dit, monsieur, haben sie gesagt, lieber Herr, votre dos est parfait, il n'y a aucune séquelle sur votre dos suite à l'accident. euer Rücken ist sowas von gesund, man hätte nicht mal gemerkt, dass sie mal so einen schlimmen Rückenunfall hatten damals. Et ce médecin, lorsqu'il m'a dit ça, Und als mir das gesagt hat, der Arzt, c'était juste une confirmation war für mich einfach eine Bestätigung. que ce qu'on m'avait annoncé 12 ans avant, Dass das, was man mir gesagt hat vor 12 Jahren, Dieu était intervenu et m'avait guéri. dass Gott eingegriffen ist und mich geheilt hat. Parce que 12 ans avant, le médecin qui était venu me voir et qui m'avait dit ton dos est foutu, Weil vor 12 Jahren vorher hat ein Arzt zu mir gesagt, lieber Herr, Ihr Rücken ist kaputt, er ist wirklich am Ende. m'avait dit cette chose, tu as deux solutions. Und er hat mir gesagt, Sie haben zwei Lösungen vor 11 Jahren zuvor. La première, c'est tu continues à faire ce que tu fais, Entweder du machst weiter mit dem, was du tust, à faire le fou, à faire le ski, etc. Skifahren, weiter, solche verrückte Dinge. Et à 30 ans, tu seras dans une chaise roulante. Und mit 30 wirst du in einem Rollstuhl sein. Parce que j'avais de fortes séquelles sur les disques, sur les vertèbres et sur la colonne. Weil schlussendlich die Wirbelsäule und die verschiedenen Bereiche im Rücken berührt waren und verletzt waren. Et la deuxième solution, il m'a dit tu t'arrêtes mais tu auras mal au dos toute ta vie. Und er hat gesagt, du kannst auch aufhören mit dem Sport, aber du wirst trotzdem Rückenschmerzen haben dein ganzes Leben. Et il va falloir que tu t'habitues à ça. Du musst dich daran gewöhnen, es ist ein Teil von deinem Leben. Et moi, à cette époque, j'ai pas voulu l'écouter. Und ich wollte nicht auf ihn hören damals. Et suite après, j'étais reparti dans ma folie à repartir à skier. Und ich habe dann wieder Ski gefahren, ich habe wieder alles möglich gemacht. Mais je voulais vous partager ça ce soir. Aber ich wollte euch dann einfach das teilen, Parce que quand en 99, on m'a parlé de Dieu, de Jésus, weil als man mir 1999 das erste Mal von Jesus erzählt hatte, j'ai rigolé. habe ich gelacht. Mais aujourd'hui, si je suis là ce soir, Aber heute, wenn ich da bin, hier mit euch in diesem Konzert, c'est pour vous dire que Jésus est bien vivant. ist, um euch zu sagen, dass Jesus lebendig ist. Ce qu'il a fait il y a plus de 20 ans pour moi, Was für mich getan hat, jetzt schon über 20 Jahre her, il peut le faire pour vous ce soir. das kann er auch für euch tun. Je ne suis pas un privilégié. Ich bin nicht ein Privilegierter oder ein Liebling von Gott. J'ai eu la grâce d'être touché par Dieu. Ich wurde durch Gottes Gnade berührt und verändert. Et ce soir, vraiment, si certains Und wenn vielleicht heute Abend Leute da sind, ont quelque chose, vielleicht hast du Dinge in deinem Leben, se sentent blessés, vielleicht bist du verletzt, si quelques-uns ont des soucis, sei es körperlich oder auch Probleme, Schwierigkeiten, körperlich, mental, mental, moralisch, au niveau des maladies, oder sei es auch Krankheiten, Dieu peut intervenir. Gott kann eingreifen. C'est pas nous qui faisons, Nicht wir tun mais es, c'est Dieu qui fait. sondern Gott tut es. Tous les jeunes que vous voyez et les moins jeunes qui sont derrière moi All die Jugendlichen und die auch nicht mehr so jung sind, pourraient vous partager des mêmes expériences de vie. Chacun. könnten jeder Einzelne seine Lebensgeschichte erzählen mit Gott, mit Jesus. C'est la raison pour laquelle nous sommes là ce soir. Und das ist der Grund, warum wir gekommen sind heute Abend, Pour vous annoncer um euch zu verkünden, que Jésus guérit encore. dass Jesus auch heute noch heilt. C'était vrai il y a 2000 ans, mais c'est vrai encore aujourd'hui. Das war vor 2000 Jahren der Fall, aber auch heute noch ist er der gleiche. Alors si vous avez besoin que l'on prie pour vous, Das heißt, wenn vielleicht am Schluss, ich weiß, es ist ein Konzert, aber wenn Leute da sind, die sagen, hey, ich würde gerne, dass man für mich betet. simplement, Ganz einfach. sans artifice, Ohne da großes Tralala. on priera pour vous. Wir werden für euch beten. Que Dieu vous bénisse. Der Herr segne euch reichlich. Wow. Ist das nicht schön? Jesus sagt, ich bin der gleiche gestern, heute und in alle Ewigkeit. Menschen verändern sich, Menschen werden älter, Situationen verändern sich, aber er bleibt der gleiche. Und dieser Gott wirkt auch heute noch. Er kann auch in deinem Leben das bewirken, was kein Mensch bewirken kann. Er kennt dich, er liebt dich und er kann dich dort abholen, wo du bist. Okay? Wir werden jetzt noch ein bisschen weitergehen. Möchtet ihr noch 2, 3 Lieder oder seid ihr schon müde? Ja, gibt es Leute, die schon eingeschlafen sind? Sehr wichtig, falls jemand einschläft, nicht in der Nähe vom Feuer, das könnte gefährlich werden. Dann werden wir jetzt noch weitermachen. Es gibt, glaube ich, noch 3, 4. Esther, wie viele Lieder gibt es noch? 3, 4, wenn ihr nett seid. Okay, gut. Also es ist bald Weihnachten, wir wollen noch ein bisschen Weihnachtslieder singen.
Und für euch haben wir etwas gemacht. Hier in dem Chor gibt es einige Personen, die ein bisschen Deutsch sprechen. Die haben wir gefragt, ob sie einverstanden sind, ein Lied, ein Weihnachtslied auf Deutsch zu singen. Das ist für euch. Aber Entschuldigung, wir brauchen den Text. Die nächste Lied spricht einfach über Weihnachten. Das ist, was wir am Weihnachten erleben können. Und ich möchte die beiden Männer fragen, ob sie singen können.
Was ich vorstelle, ihr habt uns zugehört, das ist gut. Aber wir wollen noch ein Gospellied singen. Kennt hier jemand ein Gospellied? Welche kennt ihr schon? Oh, Happy Day. Happy Day. Okay, also singen wir vielleicht Happy Day. Ja, Miriam, bist du bereit? Super. Oh, Happy Day. Was machen die da in der Kälte? Das ist nicht. Das ist jetzt eine Überraschung.
Schon fertig? Oh, nein, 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 nein. Die Franzosen sind die Kälte nicht gewohnt. Die möchten nach Hause in die Wärme, aber wir lassen sie nicht so schnell gehen, okay? Ein Lied müsst ihr noch. One more song. Une chanson. Okay? Wollt ihr wirklich noch einen Song? Aber da müsst ihr mittanzen, mitsingen. Ich möchte jeder sehen, der seine Hüfte ein bisschen schwingt, links nach rechts. Wenn jemand Breakdance kann, kann er hier nach vorne kommen. Wir möchten uns auch mal freuen, okay? Gospel ist eine gute Nachricht. Und wenn eine gute Nachricht kommt, dann lächelt man, dann feiert man, dann freut man sich. Ihr dürft euch freuen, das letzte Lied singen wir alle zusammen. Für die, die aufstehen möchten, steht doch auf, für die es können. Und probiert wirklich ein bisschen Bewegung zu kommen, bevor alles eingeschlafen ist wegen der Kälte. Okay? Noch ein Lied? Also leider unser letztes Lied war noch ein Weihnachtslied, aber mit Tanzen und mit Singen, das können wir nicht. Also wir nehmen wieder die erschrockene Lied When the Spirit of the Lord. Ich glaube, eure Hände sind eingefroren. Lasst uns noch mal einen richtigen Applaus geben.
ich glaube, sie kommen nicht mehr, wenn wir nicht mehr applaudieren. Also schon ein bisschen mehr. Kommt schon, kommt schon. Yes. Noch einige Informationen. Ich weiß, viele haben Durst, haben Hunger, es gibt genügend zu essen, genügend zu trinken, der Abend ist nicht vorbei. Let's Praise God hat auch eine CD gemacht. Das heißt, wenn jemand sagt, hey, ich möchte mir gerne eine CD kaufen oder ein Geschenk machen, dann gibt es einen Stand und da könnt ihr die CDs kaufen. Die CD kostet, glaube ich, 350 €. Gar nichts, oder? Nee, die CD kostet 20 Schweizer Franken. Okay? 20 Schweizer Franken, falls jemand die CD kaufen möchte, ist wirklich super. Die haben sie auch. Lohnt sich. Und wichtig noch, also es gibt viele wichtige Sachen. Hätten wir vielleicht damit starten sollen. Es gibt auch Toiletten. Für die, die es schon noch nicht gesehen haben, die Toiletten sind gerade beim Eingang links und dann auf der rechten Seite gibt es Toiletten. Das heißt, für die, die nicht mehr können oder nicht mehr weiter wissen oder schon am Beten sind, dort ist das die Antwort auf euer Gebet ganz in der Nähe. Okay? Gut. Habt ihr alle schon ein Geschenk bekommen, den Stein? Sehr gut. Wir haben jetzt schon das zweite Geschenk für euch. Oh, was für ein Abend, hä? Gospel heißt Gute. Und wir haben hier ein Büchlein, das heißt Freude am Heute. Das ist jeden Tag eine Ermutigung, weil manchmal haben wir glückliche oder freudige Tage, manchmal geht es uns schlechter. Aber Freude am Heute ist ein super Büchlein. Das kann jeder mitnehmen. Wir haben hier verschiedene auf den Tischen. Ihr könnt auch mehrere mitnehmen und verschenken zu Weihnachten. Das ist jeden Tag eine Ermutigung mit dem Wort Gottes und es ist genial. Freude am Heute, falls ihr es noch nicht kennt, noch nicht habt, schnappt es euch, es ist gratis, könnt auch 2, 3 mitnehmen und eins verschenken. Okay? Gut. Jetzt noch die zweitletzte Information, könnt ihr noch ein bisschen aufpassen? Ihr habt euch sicher gefragt, wow, Gospelkonzert, gratis. Essen, gratis. Trinken, gratis. Sind wir noch in der Schweiz? Ja, gute Frage. Der Abend ist wirklich gratis und unser Ziel ist nicht Geld zu machen. Im Gegenteil, die gute Nachricht ist eine gute Nachricht, die der Herr uns gegeben hat und wir müssen nichts dafür zahlen. Aber falls ihr sagt, hey, wir möchten den Gospelchor unterstützen oder auch den Bauernhof, der uns diesen Ort zur Verfügung stellt, oder den Techniker, hat natürlich alles gekostet. Sie haben einen weiten Weg gemacht. Ihr könnt einfach hier etwas hineingeben. Wir werden dann das Geld sammeln und es verteilen, sei es den Chor, den Techniker, aber auch den Bauernhof, damit wir sie unterstützen können. Weil es war viel Arbeit dahinter, da wurde auch Geld investiert. Und wenn jemand sagt, hey, ich möchte da auch mithelfen oder auch ein Dankeschön sagen, hier ist eine eine Milchkanne, nicht eine Kuhkanne, eine Milchkanne. Und wenn es keinen Platz mehr hat für Geld, kein Problem, wir finden noch eine zweite Kuhkanne, okay? Sehr gut. Das heißt wirklich, fühlt euch frei. Und jetzt werden wir uns noch auch Zeit nehmen, um Gemeinschaft zu haben, falls Leute noch Fragen haben, falls Leute auch noch Gebet möchten. Wir möchten uns die Zeit nehmen. Wir treffen uns jeden Sonntag. Wir haben es organisiert von der Kirche Offene Tür. Und wir treffen uns jeden Sonntag zu einem Gottesdienst in Herwil um 5:30. Und wir feiern den Weihnachtsgottesdienst in 2 Tagen. Das heißt, ihr seid herzlich willkommen. Ist natürlich drinnen mit Maske. Aber wirklich, wir würden uns freuen, euch wiederzusehen. Jeden Sonntag feiern wir den Herrn mit Liedern, haben wir ein Wort Gottes. Und ich ermutige euch, Gott zu suchen. Ich ermutige euch zu kommen und ihr werdet sehen, was Jesus auch in eurem Leben tun kann. Wirklich, okay? Das heißt, nächsten Sonntag, 17:30 Uhr, seid herzlich willkommen. Und ich möchte jetzt noch die ganze Familie Kapp, ich weiß nicht, ob Gregor und seine Frau Johanna, Philipp, ob sie da sind. Ja, kommt doch kurz nach vorne. Wir möchten euch ganz speziell ehren mit all euren Kindern. Ein großer Applaus. In solchen schwierigen Zeiten wie Corona, einfach zu sagen, hey, hier ist der Bauernhof, ihr könnt machen, was ihr möchtet. Das ist eine wunderbare Familie mit einem großen Herz. Wir hatten hier auch schon Grillfest gehabt im Sommer, Taufgottesdienste. Lasst uns ihnen wirklich einen großen Applaus geben. Und seid ihr einverstanden, dass wir hier wieder mal so etwas machen? Die Technik ist einverstanden, ich muss zurück, genau. Seid ihr einverstanden, dass wir hier wieder mal so etwas machen? Gregor, Johanna, Philipp, euch allen ein großes Dankeschön. Ihr habt den ganzen Tag, die ganze Woche gearbeitet für diesen Abend. Auch ein Dankeschön für alle, die mitgeholfen haben. Es sind so viele Leute, es wurde gebacken, es wurde vorbereitet, es wurde gebetet.
ein großes Dankeschön. Jedem Einzelnen, wirklich. Ohne euch wäre dieser Abend nicht möglich gewesen. Jetzt nehmt die Zeit, bleibt noch ein bisschen hier, geht ums Feuer, trinkt was, esst was. Falls ihr Fragen habt, kommt auf uns zu. Und nochmal auch ein großes Dankeschön dem ganzen Chor. Let's praise God. Und wir möchten auch noch Claude Eque. Nein, komm. My friend. Komm. Ich möchte noch kurz einen Freund von mir als Ehren. Er ist der Verantwortlich von Let's Praise God. Und er hat heute nicht mitgesungen, er hat sie alleine singen lassen, aber seit Jahren trägt er diesen Chor, investiert viel Zeit, viel Energie und er macht eine unglaubliche Arbeit. Und ich möchte ihm auch Dankeschön sagen, seiner lieben Frau Claire. Und er hat gesagt, ich habe nichts verstanden, aber ich vertraue dir. Nee, wirklich eine wunderbare Person, verheiratet mit meiner lieben Cousine Claire, die sich hier versteckt, haben 4 wunderbare Kinder. Wirklich, der Herr segne euch reichlich. Der Guido schleppt sie nach vorne. Ich glaube, Claire möchte noch ein Lied singen. Genau. Ein grand merci. Ein grand merci. Okay, jetzt noch einen ganz schönen Abend. Für die nach Hause müssen. Gute Heimreise. Hoffentlich bis bald wieder. Und ich gebe das Wort meinem lieben Freund Guido. Ich danke einfach dem Sammy. Ohne den Sammy wäre der Abend nicht zustande gekommen, weil er hat sich wirklich voll und ganz ins Zeug gelegt und hat alle Hindernisse weggerammt, weil wir wollten es eigentlich in Frankreich machen. Heute sind wir da. Dankeschön Sammy, Dankeschön Caroline, Dankeschön einfach alle, dass das möglich wurde und ein großes Bisou an euch. Jetzt wollen wir noch 1 und 2 hören. Wow!